Hi Leute, ich darf gerade nicht so laut reden, weil meine Eltern noch schlafen. Und ich wollte nur darauf aufmerksam machen, dass bald ein Hundi-Vlog kommt. Oder so ein Hunde-Vlog. Halt. Und ich hoffe, es gefällt euch. Und weil ich mich selbst nicht finde, ich bin hier gerade total gammelig. Und hier und sitze einfach so. Und, einfach total scheiße aus im Moment, weil es ist früh am Morgen, gerade aufgestanden. Okay, vor so eine Stunde, glaube ich, so. Und ja, das war so ein Informatik-Video dazu. Und schreibt mir in die Kommentare, ob ihr das wollt. Und in Bezug zu den Hatern, also die Hater hier unter euch, warum, ich bin ein kleines Kind, ja, und mir egal, ob ihr mich hatet. Ihr könnt es ruhig in die Kommentare schreiben. Entweder blocke ich euch dann oder einfach, ja. Ne? Und das war das mit dem Video. Ciao.